Und des investieren mer gleich wieder. Und zwar Tuningsatz. Und vielleicht ein neues Getriebe, oder? Kupplung. So. Dann geht's weiter. Und dann nehmen wir heute mal Mount Mayhem in unserer beliebten Kiesgrube. Vier-Runden-Rennen. Ab geht's. Und da wird's eng um die Kurven. So, noch sin mer Erster. Des war abgang von uns. Zusammenreißen. Ab in die zweite Runde. Au, in den Reifenstapel. Aber keine großen Probleme. Ah, do dreht's uns. Vorsprung bleibt. Dritte Runde. So, wir sin gut dran. Führen souverän. Aber wir haben zwei Verfolger, also en Fehler brauchen mer net mache. Sonst is der erste Platz gleich fort. Ah, was is denn des? Und jetzt die letzte Runde. Da hinten sin se schon. Es kann nochmal eng werden. So, weit is nimmer zum Ziel. Jetzt haben mer's gleich. Aa Kurven noch. Und erster Platz. Und dann geht's weiter. Machen ma das Waldrennen. Da haben ma aa drei Runden. So, dritter Platz. Jetzt zweiter. Oh, mit Gewalt. Ah, das war das Eck. Scheiße nochmal. Vierter Platz. Und jetzt können wir aufholen. So, Erster wieder. Aber der mischt noch fleißig mit. Ah. Wieder Dritter. Und jetzt aufholen. Kleine Rache. Is nach hinten losgegangen. Ah, net is gelaufen. Jetzt haben wir's verloren. Jetzt holen wir's nimmer auf. Dritter Platz. Außer sie machen vorne noch einen Fehler. Oder wir kommen noch an. Es wird ein enger Kampf. Es ist die letzte Runde. Und wir sind wieder da. Jawohl. Da haben wir's doch noch geschafft.